Muss mich jetzt ready machen, weil in 10 Minuten gehe ich zu einer Massage. Diesmal zu einer richtigen, nicht zu einer Strandmassage. Ich habe mir jetzt online alles so ein bisschen durchgelesen, was wichtig ist. Zum Beispiel so, macht euch einen Dutt, damit euer Nacken frei ist. Ich habe jetzt obviously noch geduscht. Mich auch noch rasiert, weil ich mich einfach so wohl fühle. Das sieht so beschissen aus. Ah, die Massage geht übrigens eine ganze Stunde. Es geht jetzt los. Hi! Hello! So sieht das Ganze jetzt aus. Ich habe so ein Höschen bekommen, das ich jetzt anziehen kann. Und nachher einfach nicht an, außer das. Let's go! So, ich bin jetzt gerade fertig und ich dachte, ich erzähle euch so ein bisschen, wie es war. Ich muss ganz ehrlich sagen, es hat sich weniger angefühlt wie eine Massage, sondern mehr wie so ein bisschen Streicheln. Und ich habe mir jetzt halt persönlich mehr gewünscht, dass es so wirklich ein Kneten ist. So ganz genau hat es sich angefühlt, als würde sie mich eine Stunde lang mit Sonnencreme eincremen. Also no joke, einfach eine Stunde lang so. Von dem her, das war jetzt ganz so das gewesen, was ich expected habe. Aber es war natürlich auch nicht schlecht gewesen. Aber ich glaube, ich will es jetzt beide nicht nochmal machen. Vor allem das Ding ist, du getraust dich ja auch nicht zu sagen, so, yo, kannst du mal ein bisschen fester. Oder ich zumindest nicht. Aber schlussendlich ist es ganz okay gewesen.